So, salut zusammen. Da ist das Game Stübli, der Raffi oder Reto sozusagen. Und wir sind da in einem huren Scheissdreck hin, gerade vorher irgendwie gestorben, weil wir ein bisschen geschnurrt haben und irgendetwas sonst gemacht. Und jetzt Ja, ist jetzt es sind da wir gerade nicht rundherum dran. Eine hure Sache. Leck dich mir am Arsch. Wo sind wir denn da jetzt drin? Ich weiß auch nicht, also wir haben gerade angefangen und jetzt sind wir da irgendwie mitten im Scheissdreck, auf Berndeutsch gesagt. Also wir sind gerespawnt und jetzt Vollgas im Seich. Genau. Also jetzt haben wir recht Scheissdreck am Hals irgendwie. Wow. So. Ich glaube, ich tu mal mein Sniper-Gewehr ein bisschen früher nehmen, weil. Ja, probieren da schnell ein bisschen die Sauhunde ein bisschen zu deaktivieren da, dass sie dann nicht mehr gross können rumkürzen, wie sie wollen. Ja, da. So, Oh shit, Achtung. Da ist immer noch einer. Ist das ein Terminator oder was? Gottverdammt. Oh shit! Oh, aber hallo, jetzt weiss ich nicht was. Ich gehe jetzt kurz ein Stöckchen weiter hoch, weil das ist mir zu blöd da. So eine grusige hure Ding an. Ich ging so eine blöde. Oh shit, jetzt ist gerade hure Verstärkung gerufen, hä? Ja, jetzt hat es mich noch. Vielleicht noch mal. Oh nein, warte. Nein, nein, fuck. Ah. Ja, jetzt kann man noch zu Kampfhelikopter. Gott, verdammt. Ja, aber hey, hallo. Vorhin war es ein gemütliches Spielen gewesen und jetzt sind wir total im Scheissdreck. Ja. Gott, verdammt. Nein, lass mich das sein, nein. Weißt du, dass man nicht kann rollen kann? Das. Ja. Ich bin leider ein bisschen tot. Das finde ich so doof, dass man da nicht kann rollen kann. Irgendeine Hechtrolle machen oder so. Ja, es wäre manchmal noch. Also ich weiß wirklich nicht, wie jetzt das ist passiert. Also wirklich nicht. Also irgendwie jetzt haben wir plötzlich im Respawn-Point hat schon einer auf mich geschossen und dann dachte ich, hure sicher. Oh, jetzt. Weg, ein Helikopter weniger. Danke. Ein Schuss da. Das ist einfach schon geil, das Gewehrli da, was ich da. Ich tue ihn noch schnell runterlassen, ich komme gleich. Ja, Yes, hast du geil. gesehen? Ein Schuss, hä? In Rotor, hä? Ja, voll drin. Okay, muss ich Also, mal jetzt komm ich probieren. dir helfen da. Vielleicht geht das sogar. Also ich habe gemerkt, mit dem da hier, da habe ich maximale Zerstörungskraft mit dem Sniper So, da. ich gehe jetzt da Also, mal noch in eine kleine höher gelegene Gegend. Und lasse noch eine Ja, machen Patrouille. wir. Das ist noch eine Weißt du, Patrouille. was lustig ist, wir sind noch nicht mal richtig drin und das ist schon Alarm. Also, es ist einfach super. Ja, ich weiß nicht, ich glaube, die huren Rebellen haben das wieder mal versaut, aber ich weiß es. Ja, die haben wieder ausgegeben, die Huren da oben. Ja, zack, eine weniger. Jetzt ist die Grafik hure geil. Jetzt mit dem Regen sieht es ganz anders aus. Wenn es trocken ist, ist es scheiße. Also scheiße nicht, aber. Und dann muss ich mich entschuldigen für letztes Mal, als ich da ein bisschen geflucht wegen der Grafik. Aber es ist wirklich so, also Ja, du die musst sehen, Landschaft. es war schon recht früh am Morgen gewesen und Ja, aber das da ist haben wir ja auch. auch die Wörter nicht mehr ganz gefunden, aber grundsätzlich, es ist schon so. Aber eben, man muss halt auch wiederum sehen, PS4 Pro, man zahlt ja für etwas, wo man mehr Leistung will und mehr bessere Optimierung. Man merkt es bei der Kantenglätte, man merkt es beim Schatteneffekt, man sieht es einfach gesamthaft ein bisschen. Und ich würde sagen, wenn man die Bilder nebeneinander hat, dann sieht man es nicht immer. Aber irgendwie fällt es gleich einfach auf und das Spielerlebnis ist halt gleich cooler nachher. Das ist vielleicht halt ein bisschen, ja. Ui, voll daneben gerotzt. Oh shit. Achtung! Ja, es gut gemerkt. Kommt einer hoch da. Kopffett, der noch einmal. Was ist los mit denen? Hey, aber die Ja, ja, schau da jetzt kommen sie überall. Irgendwie haben wir da total in Scheissdreck gegriffen. Hä? Schon wieder da. Ich bin schon wieder fast am Arsch. Gibt's ja nicht. Ja, jetzt lacht noch. Jetzt lacht er noch, der Sieg. Jetzt sollte ich schnell eine Mine legen da schnell. Wie auch noch grad. Ich leg ne Mine. Ja, das habe ich schon mal angemerkt. Sehr gut. Oh, das hat mir. Warte. Es kommen irgendwie 6 Stück auf mich zu, das gibt's sogar. Oder 4. 4, ja. Gleich zu viel, auf jeden Fall. Irgendwie denke ich, sie sind ja stärker geworden, oder ist das nur so ein bisschen? Ich weiß nicht, ich versuche da grad warte schnell die loszuwerden. So, das wäre mal nicht schlecht. Ich komme, ich komme. Ja. Achtung, hinter dir. Der. Ja. Ja, ist gut, kannst herkommen. Sie suchen mich, hä? Er ist vor dir, vor dir. Ja, jetzt kannst du mir schnell helfen. Es geht, es längt. Oh, Helikopter auch noch gerade wieder gekommen. Das merke ich morgen früh noch. Gut. So, jetzt ist fertig heute unten. Jetzt gehen wir aufräumen. Das hat mir gar nicht gesehen kommen. Hat der Tod gar nicht gemerkt. So muss Ja, es ist sein. so schnell gegangen. Da unten ist auch noch einer. Den hole ich nicht mehr noch schnell. Breichen müssen. Ab, doch. Ja, ich wollte sagen, lenkst du ab oder brichst du nicht? Nein, ich lenke ihn ab, dann schießt er auf mich und dann kannst du ihn abschießen. Ist sehr gut, ja. Das ist doch super Ausrede gewesen, hä? Absolut gut. Dann breche ich nicht, weil der ist irgendwie irgendetwas am Stehen, aber ich habe nicht gecheckt, was. Aber eben, ich bin noch bei meiner Meinung, wenn man Uncharted spielt auf der PlayStation 4 ohne Pro, klar, auf der Pro ist es noch viel verdeckter, oder Horizon Zero Dawn, oder. Ja, Der genau. ist einfach, also, ich habe jetzt gerade einen Bericht gelesen, da haben sie gesagt, Naughty Dog, ich weiß gar nicht, wie die Engine heisst, aber es gibt ein paar wenige Spiele mit der Engine. Und die Engine ist wirklich einfach abartig geil. Und ich meine, Naughty Dog, sagen sie, wenn die Grafik in die nächste Generation geht, ist es Naughty Dog, der damit anfängt. Hey, am Donnerwetter. Hab noch einen. Schnell, ja. Ah, shit. Ja, das wird auch sein, ja. Nein. Weil es ist wirklich krass. Also Uncharted Also was ist ich noch einfach gesehen habe, krass. für die, die PS4 Pro haben, wenn ihr es noch nicht gemerkt habt, ich habe es leider erst gestern gesehen. Hat mich zwar bis jetzt noch nicht wirklich gestört, aber es ist ja so. Ihr habt in der Systemsteuerung drin, könnt ihr entsprechend noch einen Boost. Boost einschalten. Das habe ich jetzt herausgefunden. Es bringt zwar bei den aktuellen Spielen nicht wirklich viel, respektive gar nichts. Aber bei älteren Spielen, die vor der PlayStation 4 Pro sind, bei denen erscheint es eine Verbesserung. Und zwar von der Framerate und was habe ich noch gesehen? Ich glaube Schatteneffekt irgendwie ist es ein bisschen besser. Einfach so das eine oder andere ist besser, ja. Und, ja, mir nimmt es Wunder, ich probiere mal GTA 5 aus. Und dann sehe ich dann gleich, wie es rüberkommt. Ich bin da jetzt irgendwie im Busch bleiben hängen, oder? Gott, Herr, wir sind immer noch auf diesem huren Scheisshügel oben, das ist mich verarschen. Ja, wir sind noch auf diesem Scheisshügel oben. Aber jetzt sollte es kein Das gibt's Problem mehr doch gar sein. Die Unität ist keine mehr rum. Das Ja, ist jetzt hure geil, hä? Das ist jetzt hure geil. Was, Schatten Ja, oder wie? nein, hier da die Blitzerei oder der Regen und das Reflektieren vom Ja, Regen auf dem also, Boden. Blitz Das hat ist, immer hure abartig. das ist Also es jetzt hat so ganz zwei, drei geil. Blitzsequenzen, die sind wirklich unglaublich Das hammergenial, ist jetzt wirklich genial. Aber auch eben, Uncharted ist auf meiner PlayStation 4 das Game die ganze Zeit so schön. Weißt du, das meine ich, oder? Das ist, Ja. ja, ist ja Ja, gleich. aber es ist immer zu überlegen. Schlussendlich. Ich empfehle, die, die keine haben und eine wollen kaufen, PlayStation, Direkt kaufen sicher Pro. die Pro-Version. Ja, genau. absolut. Und die Wenn ihr nichts anderen, könnt leisten. Ja. Gut, so teuer ist sie Ich nicht. habe jetzt Also. Pro gekauft, aber auch nur, weil die alte ja gut zu einem guten Preis haben verkaufen, sonst hätte ich es auch nicht gemacht. Von dem her muss man sich immer überlegen, weil es ist halt gleich wieder eine Anschaffung vom vollen Preis und das hat man vorher halt auch schon mal gezahlt und dann ist es blöd, wenn man dann den Doppelpreis nochmal muss vornehmen muss. Jetzt haben sie uns wieder flankiert, hä? Scheisse. Nein! Nein, er hat mich verrutscht, der Sauhund. Wo bist Ja, da in einem Busch am Liegen, in einem zappeligen Busch. Das ist eine geile Windanimation. Der macht eigentlich die ganze Zeit nichts anderes, als drauf und abzappeln. Ja. Abzug, jawohl, verstanden. Oh, ist natürlich etwa 100 Meter vom Wort. Ah, nicht ganz, aber fast. du? Nicht schlecht ganz. Oh, geschätzt. Handgranate. Ui. Ja, das stört mich nicht. Aha, ja. Jetzt hat einer Schwein gehabt, leck mir am Arsch. Jetzt Nein, hat es mir fast die Barthaar verkohlt. Fast, du. Gott, Deli, du, aber also so schwierig, das kann jetzt sein. Das gibt's ja gar nicht. Ich muss jetzt zuerst mal aufräumen, da hinten. Ja, aber schon, ja. Komm, dir gleich helfen, hä? Oh, tu dir keinen Ich muss Zwang an. dann zuerst da noch schnell. Musst nicht mehr kommen, jetzt bin ich sowieso fort. Ah, hat's dich, ui. Jetzt hat's mich, ja. Aber ich bin gerade wieder bei dir. So. Und jetzt hier zum Beispiel der Effekt auf der Jacke, das ist sehr schön. Also Nessie haben sie super gut gemacht. Also auch auf der normalen PlayStation sieht das sehr gut aus. Das muss man sagen. Ja gut, ich meine, wie gesagt. Das Auto wurde zerstört. Heiland, Donnerwetter nochmal. Die tun mir hure stark, gerade die letzte so. Ja, sag ich mal, jetzt keine Ahnung, was los ist. Also im Moment heisst es, gibt. Jetzt. Ja, da hast du jetzt Ja. verrutscht, das ist gut, ja. Schon mehr Zufall gewesen, aber auch. Ah, jetzt werde ich doch können aus dieser Deckung rauskumpen. Was ich auch hure schade finde, ist, dass sie die Deckung, das haben sie bei der Division viel, viel besser gemacht. Ja. Mit der Also Deckung ich suchen habe gehofft, dass von der Beta-Version zu der noch so etwas eingebaut wird. End-User-Version, dass sie da wirklich sagen, oh, wir tun noch dieses und eins, weil es hat scheint so viele User gegeben, unter anderem ich auch, die gesagt haben, die Steuerung sei nicht optimal. Das ist immer noch so. Also, man gewöhnt sich dran mit der Zeit, Excuse. Aber es ist eigentlich schade, weil, also, ja. Aber das Spiel selber, ich bin immer noch eigentlich überzeugt davon. Scharfschütze zielt auf uns. Sie beruhigen sich. Sie denken, wir sind weg. Ja, überzeugt. Einzig spielen würde ich das spielen. Ganz ehrlich gesagt nicht. Wirklich nicht. Weil, also so Let's Playen mit Kollegen zusammen, das ist hure witzig, das macht alle viel Fun. Aber einzig, das ist auch bei der Division. Die Division ist nie so cool gewesen, ein einziger wie mit Kollegen. Es ist einfach so. Ja, Das gut, das stimmt. Das ist auch nicht schlimm. Also das ist überhaupt kein Problem. Also, nicht wegen dem. Da ist noch ein Scharfschütze, den holen wir mir jetzt gut. Genau. Oh. Das ist jetzt aber, ja, das ist jetzt komisch gewesen, aber ich habe ihn verrutscht, ja. Der Tango ist hin. Wir kommen einfach noch nicht rein, solange wir Strom nicht unterbrochen haben. Ja. Wo ist der Strom? Ist der, Also respektive, wir kommen rein, aber wir müssen auch nicht durch. Ist der mit dem armen Auto los da? Das ist ein Glitch. Das ist etwas nicht so, wie es muss sein. Guck mal. Also hast du das Auto, oder was? Nein, da das Auto. Siehst du das nicht? Was, wo? Mir Nein. klebt das Auto an der Tür. Ich habe kein Auto hier. Mal, warte schnell. Ich schicke dir das gerade heute per Nachricht. Das musst du reinziehen, das ist verdammt witzig. Ja. Speziell. Ja. Also ich habe schon mal einen gesehen, der vor mir getanzt hat. Das war schon noch witzig gewesen. Der hat einfach da, hat sich umgedreht. Du hast nicht können schießen, hast einfach bleiben hängen. Aber weißt du was, dann gehen wir auch rein, komm. Da rauf. Hat er es geschickt? Ja. Das ist wirklich Ja, sehr komm. spannend. So, oder? Kommen wir da. Ah ja. Ah, jetzt ist es grafisch schon. Also ich ha darum etwas anderes das Gefühl. Ich glaube, ich habe es jetzt nicht nachlesen, aber ich habe gemeint, es habe ich mal gehört. Auf der PlayStation 4, das wird ein grosses Problem sein, weil der Elgato nimmt jetzt zum Beispiel mit 60 Frames auf, also 59,x etwas. Ist ja nie 60, sondern ging etwa 59, 29 statt 30 und so. Und die nimmt mit 59 auf, also mit 60 Frames pro Sekunde. So. Jetzt kann das natürlich sein, dass das Spiel 60 Frames gibt, dass die Framerate einbricht. Das müsste eigentlich der erste erklärbare Grund sein, warum also es dann auch die Texturen komisch lässt und so. Also es ist etwas anderes, kann ich mir nicht erklären. Auf der PlayStation, auf der normalen jetzt. Wahrscheinlich wird das der Grund sein, dass das die Framerate einbricht und dann hast du eben die Verzögerungen und Abrisse. Ist Aber das gut möglich, ja. kann ich nicht bestätigen, ich vermute es nur. Weil ich, es würde man sofort finden, wenn das wirklich so. Weil jetzt sieht es wieder super gut aus, wirklich. Also auch von nachem. Auch die Texturen sind wieder schön. Und also letztes Mal, es kommt auf die Region Aber also- drauf ab. Es kommt extrem auf die Region drauf ab. Was ich jetzt so geil finde, jetzt hat es frisch geregnet vorhin. Jetzt auf die Straße reingehst, schauen. Das ist geil, das sehe ich auch. Spiegel und so, das ist Das habe ich auch, das habe ich auch so. Das ist wirklich cool. Das ist wirklich cool. Das muss man sagen. Aber es muss mit der Framerate zu tun haben, ich weiß nicht, das ist. Anders kann ich mir es nicht erklären. Ziel Nummer 2 da. Sehe Und das einen macht dritten. drei. Ziel Nummer 5. Drohne fliegt. Ja, die haben wir gerade sein, du einen im Moment. Ich gucke noch heute schnell mit dem Trönerli da heute bei uns rum, es sollte aber keiner mehr rum sein. Ja, haben wir nicht mehr Sie gesehen. beruhigen Mehr. sich. Die denken, wir sind weg. Wir schauen, sie kommen da irgendwo wieder. Ja. Hori, hori. Aber jetzt so mit der Drohne, ja, es ist die Framerate. 100 Pro Framerate, weil man sieht es jetzt hier, lässt so wieder ganz komisch nachher, der Schatten zum Beispiel, und dann ruckelt es so. Also es ist die Framerate. Eindeutig. Eindeutig die Framerate. Und das machen andere Spiele halt besser. Die können stabil 60 FPS können sie behalten. Hier können sie es nicht. Ja, no. Das tut dem Spiel nicht so einen Riesenabbruch. Es ist einfach ein bisschen schade. Ja, no. Strom ist unterbrochen. Da, kein Strom mehr. Vielleicht liegt es an meinem Bildschirm, ich weiß es nicht. Abschuss bestätigt. Gut. Ja, der hat Es ist jetzt. alles gut. Aber jetzt wollen wir nicht mehr über Grafik schnurren. Versprochen, ich schnurre in diesem Game nicht mehr über Grafik. Gerne weiss, dass das nicht stimmt. Und dass ich das ist dann so, trotzdem aber- wieder muss machen, wenn es mich aufregt und wieder etwas sehe. Aber Wenn ja. irgendetwas ist, was wieder nicht gut ist, dann tun wir es wieder diskutieren. Aber es ist gut, im Moment tun wir mal nicht. Also, ja, wir Nee, sind gut dran, wieder gesehen. Also für die, die jetzt uns nicht haben zugelassen, sondern nur haben zugeschaut, ihr seht, wir kommen langsam wieder vorwärts. Wir tun jetzt da gerade ein paar retten. Und unser Ziel sollte irgendwo da hinten sein. Ich glaube, in dieser Hütte da. Yep. Und da müssen wir jetzt langsam aufpassen, weil jetzt lassen wir, glaube ich, zuerst noch mal die Drohne rein. Genau, geben da noch Nachtsicht, respektive Wärmebild. Dann sehen Ich wir sehe gut, wo die Leute sind. El Pozolero. Wir brauchen ihn lebend. Hast du nicht zum Ding drin gehabt? Ich habe ihn, also das heisst, er ist alleine. Also nicht erschießen. He? Das heisst, reingehen und nachher Festnageln. festnageln. Okay. Ich komme. Mal schauen. Drei, Soll ich gerade eins. voraus? Warte. Ja, also kommt auch voraus. Nehmen wir die Pistole vor. Gut. Und los geht's. What the fuck? Wo ist er jetzt? Manos arriba. Lass mich deine Hände sehen. Wieso hast du ihn jetzt gekillt? Ich habe ihn einfach wollen. What the fuck? Ich habe ihm eigentlich nur gedrückt. Ja, du hast das Falsche Ja, gedrückt. Du hast ja einen Ah, Nahkampfangriff nee, Mann. gemacht. Ja, eigentlich kann ich ihn wollen würgen nur. Du hast R3 gedrückt. Ja, das ist es so. Du musst nicht Aber mit R3 R3 drücken. kannst du eben auch würgen, oder nicht? Nein, ich weiß es Nein, nicht. kann noch Ich habe gemeint, es sei X gewesen, einfach ganz normal verwenden oder so. Ja, fuck. Ja, ist gut. Ja, come again, ist ja gleich, nicht so schlimm. Warte, Also, ich nehme aber mal das jetzt, Tröneli, warte, Moment schnell. Ich erkenne eine kleine Gruppe Feinde. Jetzt tun wir es taktischer machen, weil das ist. Kannst du den Alarm ausschalten von hier aus? Geht das? Ja, es hat aber zwei. Warte mal. Warte, gucke, hier ist einer Alarm hier drüben. Dort, gut. Und da ist Schnell einer. abknäulen. Musst Wärmebild vornehmen. Hab noch einen Tango. Da ist mal ein Scharfschütz. Was ist echt der zweite oder der dritte? Welcher Gegel schießt jetzt schon wieder? Bist das du das gewesen? Was ist? Ja, du hast ja gesagt, ich soll die Dinger ausschalten. Das habe ich Nee, jetzt gemacht. aha, ja, ist gut, okay. Eins habe ich ausgeschaltet, jetzt ist nur noch eins übrig. Aber da muss ich schnell schauen, was ist. Dort, hä? Wagen mit Also. montierter Waffe. Gruppe Tangos. Okay, da hat es noch ein paar gehabt. Drittes Ziel. Hast du beide? Ja, okay. Aber ein Lautsprecher ist Ja, noch on. der He? eine- Er ist auf der anderen Seite der Anschluss. Kann ich den mit meiner Waffe auch killen? Uns Vorsicht. Weil dann gehe ich rüber. Könnt. Ja, müsstest jetzt, weil jetzt Also haben sie warte. mich sowieso gerade entdeckt. Nein, wieso? Ja, weil sie gesehen haben, dass wir uns verschossen haben zweimal und hat es natürlich einen Klapp gegeben, jetzt haben sie es gemerkt. Jetzt suchen sie uns aber auf rum, hä? Ja. Verstärkung rückt an. Okay, ich geh mal probieren, ich geh mal ganz, ganz weit hinten vor. Du, lenk's ab. Die wissen nicht, dass wir Probieren es, weg sind. ja. Die gehen in die falsche Richtung. Shit, Helikopter. Fuck. Ja, hure verflucht, lenk sie ab, Scheiße. So ist aber gut. Ja, So kommt's gut. Wo muss ich herzielen? Dann? Es hat so eine kleine Elektroeinheit oben drauf, die so ganz fein leuchtet. Dort ist sie. Okay. Siehst du mich? Hey, ich bin hier hinten. Helikopter, Ja, nehme ich passt jetzt auf, gell? Ja, Lieber ein bisschen verstecken und dann erst handeln. Der ist schon zu Boden. Super. Haben schon. Also das Leben von einem Scharfschützen ist ein hure Scheissdreck, hure Rumsäcklerei. So, ich bin jetzt gerade Ja, in das ist Position, in einer super schöne Position gefunden. Ich versuche zu snipen, du mir sie markieren. Dann. Ja. Die für dich zu weit weg sind auf dieser Seite. Jetzt hat er den Scheissalarm schon ausgelöst, der hure Wichser. Ja, das ist ja so. Vor allem sind hure viel unterwegs da, die wollen mich alle abschießen. Ich muss schnell schauen. Da. Oh shit, Schalldämpfer nicht ausgerüstet. Gut, zwei auf einmal. Da hinten kommen wir auch noch ein paar bei dir, hey, pass auf. Ja, ich habe sie gesehen, aber das ist ein bisschen schwierig. Im Moment. Was Blitzreise. Schalldämpfer montiert. Er ist nicht dran. Ist jetzt dran, oder nicht? Etwa schon. Gott, Pferdteli, das ist ja hure viel. Okay, ist nicht bereicht. Ah, Gibt's der gar nicht. So, die ist kaputt. Sie können nicht mehr Alarm schlagen. Ausser es eigentlich noch mal eine. Ui, ui, Ja, ui. nein, es hat glaube ich nur zwei. Der Sniper hat mich glaube ich gesehen da. Ja, mehr oder ein. Dem gebe ich jetzt gleich das Lochmädchen noch. Ja, einen Wo verwünscht. Ich bin hier hinten. Hier, siehst du mich? Ui, es schiesst etwas auf mich. Siehst du, wer auf mich schiesst? Ich sehe es nicht. Nein, weil auf mich wird der Wagen geschossen, man. Hure verflucht, jetzt kommen sie gerade von zwei Seiten. Warte, ich versuche, sie vom Leib zu halten. Dort nicht, gell? Ich muss da mal ein bisschen Deckung hingern. Shit, Helikopter, nein. So, jetzt räume ich auf, da oben, das ist gut. Jetzt komme ich langsam wieder. Komm jetzt. Ich breche ihn nicht mehr. Ja. Ich noch schnell mit der Drohne. Es ist nämlich nicht mehr grossartig etwas markiert, so wie ich gerade gesehen. Da ist noch ein Scharfschütze, siehst du den? Ich habe ihn markiert. Oder er ist zwar zu weit weg, he, bei dir. Ist der da hier, ich würde den da hier jetzt zwei nehmen. Wenn ich der wäre. Wir haben Alarm am Start. Ich habe das genommen. Und hier Also, ist ich noch, habe ihn nicht markiert, aber das ist noch ich habe der ihn genommen. nächste. Jetzt haben wir noch Verstärkung bekommen. He? Ja. Also ich habe sie gerufen. Das kannst du übrigens auch, das weisst du wie, gell? Irgendwie im Ausrad oder etwas. Oder nein, warte. Nein, R1, R1, R1 genau. drücken, draufbleiben und dann kannst Mörser ist aber noch gesperrt bei mir. Okay, das ist okay. Also ich bin jetzt auf dem Gelände. Okay, warte, da ist noch. Wo bist du? Kommt gerade einer da das Ding an, ich habe ihn gerade. Ah, scheisse. Südseite. Säckelt einer Richtung Maschinengewehr. Und da ist noch ein Scharfschütze. Das 1 nehme ich noch gerade. Hast du das 2 schon ausgeschaltet? Du mal das 2 ausschalten. Ja, dann gib ihm, warte schnell. Ich muss ihn zuerst mal im Sichtfeld haben. Ah, shit. Nein! Jetzt hat er den Grind schon hergehabt. So, jetzt ist gut. Ja, das ist ja hure unglaublich. Oh, nein! Wieder so ein Gickel da nicht. Niederhalte Feuer, komm, hab den Grind durch. Komm, hab hoch. Ah, Scheiße. Ja, bei mir. Jö, da kann man wieder hure viel. So, da habe ich verrutscht. Von wo? Strasse? Ja. Etwa 7 oder 8 Stück. Geschätzt. Ja. Stoppen. Ah, aber das ist ein Ding, ein Nachschub. Ich Dort hinten. Ja, der eine schon, ja. Plus Eskorte aus. Wahrscheinlich ein Versorgungskonvoi. Willst du ihn dir holen? Die Rebellen könnten die Vorräte Du bist dort nicht, hä? Hier ist aber nicht mehr. Sie sind auf allen Seiten. Hure verflucht. Oh, da ist noch ein Leutnant. Den muss ich noch grad. Den packe ich nicht mehr noch schnell. Jetzt bist du aber zu weit rüber gesäckelt. Das hättest du nicht so Ja, ich muss schnell, weißt du. Sie sind irgendwie die sechste hoch, kommen sie auf mich los. Da. Yes. Yeah. Sie können verrutscht. Der sagt niemand mehr. Hängt niemand mehr ein böses Wort an. Da. Und der sich breche nicht von hier. Unmöglich. Gott verdammt. Ich komme runter, hä? Nein, das wäre nicht kein Seich. Ah, hätte ich jetzt können mit dem Fallschirm abspringen, zwar, hä? Wäre auch eine Option gewesen. 3 auf 1 ist gut, gut. Wo denn? Wo ist denn das hier? Noch einen. Dann habe ich gerade auch verrutscht. Yes, ich habe 6 Stück zu Boden gelassen. Gute Sache. Wunderherrlich. Also ich komme mal rauf näher, hä? Nein, Scheiße, nein, du Wichser! Jetzt hätte mich einer verwünscht. Ah, wieso, wo ist denn der jetzt wieder hergekommen? Oh, da Nein, der ist da im wieder. Gebäude gestanden, ich Doppel hat das nicht gesehen. Scheiße. Mist. Mist. Die Folge ist jetzt nicht so wahnsinnig berauschend. Hä? Ja, ich meine, das ist nicht gut. Das ist nicht gerade der Hammer. Wir kommen zwar vorwärts, wir kommen vorwärts. Also ich habe da unten Wenn nicht jedes Mal wieder einer von uns. uns beiden irgendeinen Scheissdreck würde machen, wie zum Beispiel Handgranaten werfen, wo man eigentlich Drohnen für Genau, einen, oder Leute umbringen, die man Leute gar nicht umbringen, die wir wollen. gar nicht wollen. Ich weiss noch, Lebi, wo wir die Lebi Beta gespielt, die, die das Beta geschaut, wissen das noch. Das war geil gewesen. Dann plötzlich alle so Scharfschützenposition eingenommen, sind wir zu dritten hoch gewesen. Dann hat es plötzlich einen Knutsch gegeben, zwei gelegen. Und dann sagt Lebi, ah, den habe ich auch noch gerade. Schiesst, Einsatzziel getötet, Mission gescheitert. Naja. Ja, ist aber schade. Das ist Ja, jetzt schade. etwa das Gleiche gewesen. Schaube schade. Laden. Also ich bin da beim Hauptgebäude jetzt. Das ist ein hoher Tipp im Fall. Halten Sie Steuer... Ah, da sehe ich. Den habe ich vorhin auch noch verwutschen. Sehe einen dritten. Was ist denn? Was ist denn los? Hast du nicht alles all cleared? Ist das noch nicht der Fall? Nein, Gut, ich merke es gerade. ich bin am Aufräumen, aber ich hasse es. Du kannst schon gleich gemütlich rauflaufen. Oh, jetzt längt es dir. Ich komme jetzt zu Kochen holen, dann sage ich dir's. Wow, was? Wer hat jetzt auf mich geschossen? Das war nicht hoffentlich da gewesen, da. Ein MG, Ja, hey. Ein MG. Wenn ich auf das Mir MG schiessen sie hochkomme, irgendwie, sage aber ich dir's. Keine Ahnung von wo. Ah, da oben. Sniper, der soll auch. Irgendwann ist da genug Heu drunter da. Und du Sniper dort oben. Hast du das Gefühl? Ja klar. Hoppä, Deli. Kommen sie wieder von allen Seiten. Vielleicht liegt es daran, dass ich an die Minigun bin, ich weiß nicht. Ja, der würde uns gescheiter helfen, der Pflöck da. Hure Doppel. Schon Schwein gehabt. Wow. Nein, der sieht mich. Wieso sieht er mich? Warte, jetzt habe ich ja Granaten für dich, das sehe ich. Nein! Es hat mir schon wieder gegeben. Unglaublich. Ich bin schon wieder da. Bist du gerade beim anderen Senior? Ich habe ihn. Und du tust ihn nicht töten. Ich will nicht, aber im Moment. Was macht er denn? Ja, dumme Schnurren hat er nicht. Nein. Ich probiere nicht umzubringen. Also, Ja, schau mal, was du im kannst Moment machen. hat es recht viel, wo wir da helfen können. Es sind ja sechs oder sieben Stück. Vielleicht bringen sie ihn dann um dafür. Ja, das kann sein, ich muss selber schauen. Aber wir müssen dort zu diesem Helikopter rüber, und vorhin gesagt haben, das machen wir nicht jetzt. Ich habe meinen Kopf ein bisschen Steine reingelegt, weil das sind ein paar Sandsteine. Sieht aus wie so ein Strauss, der den Kopf im Sand hat. Aber, Vor allem wehrt sich der Hurensaul. Ja, das ist ein grusiger Hund. Ein gruseliger Siech. Und ich weiss gar nicht, wo ich durch will mit dem Sauaff. Ich Oh. da hinten. Hoffentlich kommen jetzt alle mit mir mit, dass sie mir Deckung geben können. Du bist schon irgendwo wieder. Ich bin wieder da. Dort, geh mal auf die andere Seite zum Helikopter rüber, dort wo das nächste Ziel ist. Das Gelbe, dort wo gelb Viel. Ziel ist. Oh, 1,8 Kilometer. Was muss ich jetzt auf der Seite? Ja. Auf die Was soll Seite ich da? musst. Ich bin auf der Seite. Also der. Ich bin hier An hin. die Guck, fünf Leute. da bin ich. Warte, Ich guck sehe dich, hier. ich sehe dich, ja. Hier. Ich sehe dich. Oh, sorry. Ja, schieß doch nicht auf mich. Wer Ja, dann nehmen wir dran vorbeischiessen. Sie, was ist der Plan? Ich habe dich gesehen, also nimm dort hier, es hat fünf Stück beim Helikopter. Ja, ich muss dort schnell. Weg. Und ein Sniper ist auch noch dort. Den nehme ich nicht. Ich muss nur schnell horten. Ich will Nimm lieber den grad nicht. Sniper als erstes, da wäre ich noch froh. Ja, Das ist ein bleib, Säck, warte, der grad, Sieg warte, davon, grad. ich Wie kann muss, ihn wie kaum tut man, mehr wie tut man die Dings ausrüsten wieder? Nein. Als ah, das- Sniper. nein. Schalldämpfer. Ja, Ziele und dann drei, nein, dann Steuerkreuz gegen rauf. Ah ja, genau. Nein, nicht abmontieren, der Hund. Ah, Moment, jetzt komme ich nach. Jetzt muss ich die Waffe zuerst wechseln. So, dann muss ich. Nein, ja, da kann. Darfst du es? Jetzt ist gut, ja, jetzt ist gut. So. Sniper ist 3, 2, 1 erledigt. Achtung. Und. Fertig. Nächste. Ich markiere dir noch, dass du weisst, welcher das ich habe genommen. Ja, ist gut. Es hat recht viel. Noch vier Stück. He? Ja, einer weg. Ich habe noch meine zwei Herren da mitgenommen. Die Der können mir noch Leutnant helfen ist im weg. Moment. Oh, der ist nicht weg. Shit, habe ich nicht berichtet. Scheiße, du Hund. So, da habe ich. Der letzte auch. Oh. Jetzt musst du mir helfen, sie schießen auf mich. Ja, warte, jetzt muss ich zuerst mal flüchten, weil es schießt auf mich. Ich kann ihn nicht mehr haben, den Siech da. Bleib da, du Hure Aff. So, geht doch. Wo ist der letzte? Ich habe ihn. Den hast du noch verwünscht, hä? Warte schnell, Einer mit der Pistole. warte schnell. Niemand dort. Ich gehe mit der Drohne voraus, Hurti. Ich laufe oben drüber, hä? Ich komme nicht Ja, runter. du hast noch 1,7 Kilometer, das geht noch ein bisschen länger gesehen. Ja, ist gleich. Wenn wir ein Auto suchen, wäre noch gäbig. Oder warte, ich kann mir eins kommen. So, ein Auto. Jetzt gehe ich mal ins Auto über da mit ihm. He? Ja, warte, ich komme an. Ja. Steht da unten. Ich komme beim Schnaufen wie ein Weltmeister. Verstauen. Ich tue ihn verstauen, das ist mal gut. He? So, bist du schon da? Was ist denn mit mir? So, steig doch ein. Was? Kann man nicht auf die Ladefläche? Ja, das ist ja für nichts. Musst nicht noch wünschen, du kannst froh sein, dass du mitfahren, ne? Also ich geh jetzt mal auf die Straße runter, hä? Ui, jalla. Ein Bär? Deinen Teddybär? Es ist nicht so, wie ihr denkt. Ich habe keine Angst im Dunkeln. Aber Pepito denkt, ich würde fremdgehen. Nidia Flores gab mir einmal eine Giraffe. Vollgas ins Zeug rein hier. Hure Schiessstand, ist das gewesen, hast du gesehen? Ja, ich hab's gesehen. Hure Eine Zeug rechte gewesen. Sache da. Meint er das ernst oder verarscht er uns? Ich glaube, der meint das ernst. Irgendwie ist er geistig zurückgeblieben. Alle Amerikaner so viel? Oh, das ist auch nicht schlau da hier. Hoffentlich merken sie das nicht. Aha, jetzt drauf geschossen. Ist das schlecht gewesen? Ja, in dem Fall, ja. Wir müssen das sich noch ganz irgendwo herbringen. Oh shit, das stimmt. Ja, gut. Nein, sie kommen nicht hinten nach. Nein, sie kommen nicht hinten nach. Aber vielleicht der Helikopter eventuell. Das könnte sein, der ist Oh. Augen auf. Zurück an die Arbeit. Fluchen alle Amerikaner Nein. so viel? Ja, wiederhol doch nicht die ganze Zeit, was alles. Du bist wieder voll auf dem Offroad-Trip, hä, so wie es aussieht. Ja, da irgendwo quer über einen Scheissdreck einfahren. Das ist jetzt wieder hure geil, das sieht super aus. Wegspülen? Du meinst, einen Amerikaner in ein Fass stecken und ihn mit Lauge übergießen? Claro que sí. Claro que sí. Männer mit Waffen nennen mich El Pozolero. Da, aussteigen, Vollidiot. Oh, raus da. Hör auf zu zickeln. Oh, Inigo Morales. Sichergestellt. Ein Bezirksrichter. Auf dem Weg von der Arbeit verschwunden. Octavio Rodriguez. Ein junger Aktivist. Von einer Gang bewaffneter Männer vor einer Bar entführt. Spurlos verschwunden. Mirabel Castro. Eine Lehrerin. Wurde zuletzt an einem Unidad-Kontrollpunkt gesehen. Ja, das haben wir geschafft, hä? Gute Sache. Sie hatte wunderschöne Haut, so wie ein Eine schöne Mission In der Akte hier geschafft. sind noch tausend andere Opfer. Endlich, ja. Schwein, nur 36 Minuten, 37 Minuten, aber das macht Jeder nichts. Einzelne hatte eine Familie, Ja, das ist die gut, vor das ist Trauer gut. verrückt Passt. wird, weil sie zerstört wurde. Sie waren schon tot, So, was hätte ich bla, denn bla, bla. tun sollen? Midas glaubt, er ist im Kopf noch ein Kind. So. Vermutlich hat er keinen Plan, was sie meinen. Dann hat er besser ein verdammt gutes Gedächtnis. Ich will den Namen jeder einzelnen Person, die sie in so ein verficktes Fass gesteckt haben. Die hat ein komisches Gesicht, hä? Scheißegal, wie lange es dauert, verstanden? Ja, das ist irgendwie ist ein bisschen schräg, wie Und sie es dann bringen Sie mich hergebracht zurück, haben. ja? Ich muss weiterarbeiten. Naja, gut. Was ist denn das da? Radius, aha. Ich Signalpistole. kann mit Dummheit umgehen und mit Grausamkeit, Gegner aber beides anzulocken zusammen, oder das geht nicht. abzulenken. Ja, Er das ist nicht braucht wirklich man dumm, auch. nur emotional inkompetent. Er hat nicht gelernt, wie man mit dem Tod umgeht. Splittergranate, Also ist sein Gehirn kaputt. Blendgranate. Er ist dissoziativ. Exakt. Meine Kinder dürfen keine Ameisen mehr verbrennen. Meine Ja, Kinder das soll dürfen ich keine Ameisen mehr verbrennen. Was? So, meine lieben Leute, 38 Minuten, Let's Play Together mit dem Gere. Er hat Herzlich übrigens noch schnell gerade heute, dass er das noch gesagt hat, er hat auch noch einen eigenen Channel. Er ist nicht jetzt unbedingt der Let's Player, aber er hat einen eigenen Channel. Genau. Korrigiere mich, wenn es falsch ist. Ich glaube, er heisst Geres Hobbyland, gell? Richtig, also das Geres Hobby-Channel wäre es jetzt neu. Hobby-Channel. Hobby-Channel, genau, wir haben es noch einmal angepasst. Mit Tsch, Aber Tsch, Tsch. Hobby-Channel, genau. Und ja, dort könnt ihr einfach alles ein bisschen schauen, was so ein bisschen meine Hobbys sind. Und ja, geht doch mal schauen, es wäre cool. Würde mich freuen. Ja, macht das. Auf jeden Fall. Wir sehen sich ein anderes Mal. Sicher auch gerne wieder dabei irgendwann. Also irgendwann. Übrigens, gut, das bringt zwar gar nicht, wenn ich jetzt das hier sage, weil die Folge kommt sicher nicht gerade, kommt später raus. Wir spielen am 8.4. Resident Evil live Stream auf Facebook. Gamestübli auf Facebook findet jeder. Aber wie gesagt, Ganz das genau. bringt gar nichts, weil die Folge wird sicher nicht vor dem 8.4. draussen sein. Von dem her ist das eigentlich schon wieder obsolet, weil das wäre dann schon durch. Sozusagen. Genau. Aber es wird sicher ganz Sache. Es wird eine gute Sache, ich freue mich drauf. Ich wünsche einen schönen Hinch, Morgen, was auch immer, einen schönen Ade zusammen. Ade zusammen, schönen. Da ist immer noch ein. Ist das ein Terminator oder was? Gottverdammt. Ja, aber hey, hallo. Vorhin war das gemütlich Spielen gewesen und jetzt sind wir doch da im Scheissdreck. Ja. Gott, nein, lass mich das sein, nein. Weißt du, dass man nicht kann rollen kann? Das. Wo bist Ja, da in einem Busch am Liegen, in einem zappeligen Busch. Muss Geile Windanimation. Der macht eigentlich die ganze Zeit nichts anderes, als drauf abzuzappeln. Ist der mit dem armen Auto los da? Aber jetzt so mit der Drohne, ja, es ist die Framerate. 100 Pro Framerate, weil man sieht es jetzt hier, lässt so wieder ganz komisch nachher, der Schatten zum Beispiel, und dann ruckelt es so. Also es ist die Framerate. Vielleicht liegt es an meinem Bildschirm, ich weiß es nicht.